Hi ihr Lieben, ich bin's, die Mel. Jetzt in der Weihnachtszeit machen uns natürlich alle Gedanken darüber, wie wir Geschenke möglichst hübsch verpacken und was wir originellerweise schenken. Und auch wenn es eigentlich gar nicht so schön ist, lässt man sich ja manchmal doch hinreißen und tendiert zu sowas, ne? Plastikgeschenk im Scheckkartenformat. Aber das kann man schick verpacken. Und was ich gerade ausprobiert gefunden habe, ist dieses Stanzenset von We Are Memory Keepers. Damit kann man eine total süße kleine Box-Schachtel zum Ziehen bauen, wo man so eine Karte gut reintun kann. Und das möchte ich euch jetzt einfach einmal zeigen, wie einfach das geht und wie niedlich das ist. Und guckt es euch einfach an. So, und schon ist diese kleine Verpackung fertig. Ich finde, das sieht ziemlich niedlich aus. Da könnte man jetzt vielleicht noch einen Anhänger dran machen mit einem Namen oder so, was einem einfällt. Die Möglichkeiten sind ganz vielfältig. Ich hoffe, es hat euch ein bisschen gefallen. Ich wünsche euch viel Spaß beim Geschenke verpacken und bis zum nächsten Mal und tschüss!